Guten Tag, ihr Leid. Willkommen im Flussdelta. Wir spielen weiter Eldrador Shadow Creatures. Ne, Eldrador Creatures Shadowfall. So, genau. Und wir sind ja immer noch auf unserer kleinen Mission, erstmal alle niederleveligen Gegner wegzuschnetzeln. Das werden wir auch gleich tun. Aber ich gebe mal ein bisschen Abwechslung reinbringen. Und zwar würde ich einen gern austauschen. Und zwar, ich probiere es mal mit dem Lavadrachen. Den tausche ich mal gegen den Wolf aus. Einfach, erst war der ein höheres Level und zweitens mal, ich will so sehen, was der kann. Ne? Und das geht natürlich am besten gegen Leute, die schon nicht so ein hohes Level haben. So, mein Plan. Hey, Freunde! Willkommen im Dschungel! Ach, die sind aber freundlich. Echt jetzt? Hä? Wieso ist der so freundlich? Ja. Wir haben momentan ganz andere Problemchen in der Dschungelwelt. Deshalb müsste ich euch leider bitten, den Dschungel wieder zu verlassen. Ach so. Ja, okay, dann tschüss. Nun, wir brauchen euren Dschungelweltenkristall, um... Der war gut. Also, Freunde, auf nicht mehr Wiedersehen. Ja, okay, dann gehe ich halt. Die Dschungelcreatures. Ernsthaft jetzt? Okay, Quest abgeschlossen. Ja, das, kriege ich jetzt auch ein Level up? Hey, Lavadämon. Er hatte auch am meisten geredet, ne? Entgegen der Bitte des grausam freundlichen Dschungeldrachen bewegen sich unsere Helden weiter in den Dschungel. Oder? Ja, oder? Ja, ich weiß es nicht. Machen wir das? Also, ist der jetzt halt weg? Erstmal ein bisschen Geld einsammeln, dann das investieren in mehr Leben und dann... Jetzt ist er hier... Oh, da unten ist ganz viel Gold. Kann ich auch hier rumgehen? Das ist hier aber Level 5. Ja, komm, machen wir. Ich will kämpfen. Dann müssen wir mal gucken. Halt! Hatte der Dschungeldrache euch nicht freundlich darauf hingewiesen, hier zu verschwinden? Ja, schon irgendwie. Wir wollten mal gucken. Ja, also es ist so. Erzählt es meinen Lianenarm, wenn sie euch den schnellsten Weg nach draußen zeigen. Endlich mal jemand, der unfreundlich ist. Ja, aber echt? Wie soll man denn gegen jemanden kämpfen, wenn der nicht kämpfen will? Geht ja gar nicht so. Also, ich guck mir erstmal den Wolf an. Was kann denn der? Ein Granitwolf. Der Granitwolf ist ein geduldiger Jäger, der es dank seinen blitzschnellen Angriffen und giftigen Rückenkristallen mit jedem Gegner aufnehmen kann. So. Jetzt weiß ich immer nicht, was für Attacken der kann. Okay, pass auf. Ich guck mir besser erstmal den an. Der hat aber eine große Reichweite. Echt jetzt? 3 Schritte kann er gehen. Mit seinen Lianenarmen kann es das Dschungelungeheuer locker mit mehreren Gegnern gleichzeitig aufnehmen. Seine Arme können obendrein auch noch einen Hagel an Dornen verschießen. Freundlichstes Feuer. Angriffe schaden nicht den eigenen Creatures. Oh, das ist was für mich. So, dann gucken wir mal. Dornenpeitsche. Greife mehrere Creatures im Nahkampf an und vergifte sie. Ei, das sieht nicht gut aus. Da hätte man eventuell so einen Drachen gebrauchen können. So, der kommt grundsätzlich überall hin. Bin da. Ja, okay, komm. Wie machen wir denn das am besten? Wo werde ich gebraucht? Ja, hier. Wie ist denn das? Ich habe gesehen, du kannst so einen Angriff machen, ja? Ah ja, siehste? Und der geht so weit. Das ist gut. Das machen wir jetzt. Also. Traut euch nur! Ah, er ist aber vergiftet. Das ist gut. So, jetzt kann man mit ihm... Oh, ich wollte gerade sagen, jetzt kann ich mit ihm da durchrennen. Nein, aber ich kann mit ihm hier hingehen. Kann seinen Angriff machen. Keine Angst! Und er hier kann sich hinter den Wolf verstecken. Das war jetzt vielleicht nicht der beste Zug, aber grundsätzlich machbar. So.
Das sind noch mehr. Da ist gerade noch einer gekommen. Okay. Jetzt ist deine hochheilige Aufgabe, hier hinzugehen. So, das ist schon mal gut. Was hat denn der Wolf für eine Fähigkeit? Zeig ich mal kurz her. Hypersprint. Sprinte blitzschnell in gerader Linie durch Creatures. Granitwolf kann danach erneut angreifen. Dann würde ich mal sagen, dann mache ich das. Ja, dann ist der ja eh tot. Aber dann, den brauche ich aber eh nicht, weil, komm, hier, ganz normaler Angriff, guck. Flutsch und weg, wie man so schön sagt. Jagdrevier. Gut. Das Problem ist, ich kann halt mit meinem Creature nicht durch die eigenen Leute durchgehen. Das kann die Hyäne, die kann sich da so drumherum schlängeln, weißt du. Aber das Durchgehen geht nicht. So. Kann ich auch. Ja, du kannst mal da hinten weggehen, das ist eine gute Idee. So, mit ihr kann ich noch darüber springen. Das wäre ziemlich doof, ne? Nee. Ich bleib einfach hier. Ich sag, diese Runde geht zu Ende. Wir warten mal, was der Gegner macht. Schön. So. Ja, mein Wölfchen ist ja vergiftet. So. Also. Hau mal. Ah, was machst du denn? Was machst du denn, Junge? Du musst erstmal in die Nähe gehen. So, den haust du ein bisschen nach hinten. Das ist eigentlich schon fast zu weit. Ich habe gehofft, dass er nur ein Feld nach hinten gehauen wird, dass ich mit der Hyäne angreifen kann. Dem war leider nicht so, aber mit diesem Wolf kann ich noch angreifen. Ich kenne keine Angst. Sagst du? Du kennst mich nicht. So irgendwie. So, pass auf. Also ich kann hier hin. Oh ja. Ich wollte jetzt eigentlich zu Mana rennen, aber ich habe gar nicht gesehen, dass das Wasser da auch ist. Ach, da kommen noch Gegner, ne? Da ist noch einer. Ja. Aber das war ja schon der Gegnerzug. Es ist, glaube ich, besser, wenn ich mit dem Wolf das Mana hole. Dann wird er nämlich vom Gift geheilt. Und so weiter und so fort. Das ist natürlich... Ja, ich habe einfach nur das Mana gewollt. So, pass auf. Wenn ich hier hingehe, hat er noch ein bisschen mehr als halbe Energie. Wenn ich diese Attacke nehme, hat er auch noch ein bisschen mehr als halbe Energie. Pass auf. Nee, pass nicht auf. Nee, pass einfach nicht auf. Ja, angreifen werde ich ihn schon, das ist klar. Guck. Haut euch nur! So. Nee. Was ist mit dir da hinten? Kann der nochmal angreifen? Ja, aber braucht man. So, braucht man nicht. Braucht man nicht. So. Also. Los geht's. Ja, ich weiß, das ist nicht lustig. Macht jetzt aber erstmal nichts. Jetzt greifen wir mit dir. Gehen wir hier hin. Dann machen wir da einen Mega-Hüpfdampf. Und dann haben wir die Sache auch erledigt. Hüpfdampf. So, siehste. Wieso lässt mich eigentlich niemand ausreden? Du musst halt mehr mit deinen Fäusten reden, dann hört man dir auch zu. So, perfekter Sieg. Naja. Habe ich schon mal einen perfekteren Sieg gehabt, okay? Hast denn nicht Feuer in den Fäusten? Wie... So. Flussdelta. Da sind Spinnen. Da unten ist ein großer Riese, der lässt uns natürlich nicht vorbei. Ja, dann machen wir hier weiter, oder? Ja, sehe ich auch so. Machen wir hier weiter, weil wir schon mal hier sind. Ich muss mal gucken. Halt. Ich will mir eigentlich den Wolf angucken. Info. So rum. Der kann 5 Schritte weit gehen. Die Hyäne kann auch 5 Schritte weit gehen. Ich würde... Wir lassen noch mal das Team so, wie es ist, aber in der nächsten Runde wechseln wir die Hyäne eventuell durch den Drachen aus. Weil wir haben jetzt 2 Kreaturen, die recht hohe Wegstrecken zurücklegen können. So, kämpfen wollte ich ja.
Passt auf, wo ihr hinlauft. Bist du das Ding aus dem Sumpf? Ihr zertrampelt noch alle meine zarten Pflänzchen. Oh. Aber keine Angst, meine kleinen Lieblinge. Ich werde euch mit meinem Schildarm vor den rücksichtslosen Lava-Creatures beschützen. Okay. Der hat also einen Schildarm? Redet der mit dem Grünzeug? Ja, macht er. Ich sagte, Wer macht das nicht? die Dschungel-Creatures. So. Ja? Ja? Los, los, los! Los, los, los! Pass auf. Mit ihm komme ich direkt hier hin. Der kann mich dann aber angreifen. Der hier hat nicht so eine hohe Reichweite, das ist schon mal gut. Ich könnte aber auch mit ihm Nur Geduld. darüber gehen. Also erstmal ihn hier angucken. Dschungelherrscher. Der Dschungelherrscher hat ein weiches Herz für seine Pflänzchen, die er mit seinem Schildarm verteidigt. Seine giftige Dornenkralle kann böse austeilen. So, Schildramme. Erster Zug, suche eine Creature in Reichweite als Ziel. Zweiter Zug, stürme in gerader Linie vorwärts und stoße die Creature weg, die noch im Weg steht. Aha, das macht er also. So. Ich muss jetzt ein bisschen gucken, wie so die Reichweiten von denen da sind. Also wenn der hier steht, kann der da und da angreifen. Das habe ich verstanden. Also mein Plan ist jetzt quasi mit der Hyäne hier hinzugehen, dann ihre Attacke zu nutzen. Aber die geht, glaube ich, 1, 2, die geht wahrscheinlich viel zu weit. Sollen wir uns aufteilen? Nee, wir teilen uns nicht auf. Wir gehen alle Bereit. mehr oder weniger dieselbe Richtung. Wölfchen bleibt hier stehen. Und das Hyänchen. Komm, wir probieren es mal, oder? So. Ja, wenn er halt hier dann stehen bleibt, kann er ja aber von der Kreatur angegriffen werden. Wir warten hier. Ich finde, das war eine sehr gute Runde. Nee, das war eine dumme Runde. Ich hätte ja mit ihm was machen können. Pass auf. Wir nehmen den kompletten Zug zurück. Wir fangen da nochmal von vorne an. So. Du holst bitte den hier. Der kommt da nicht hin. Das ist gut. Die Hyäne geht hier hin. Und er stellt sich mal da in Position. So. Nein. Bin da. Und er nutzt das Mana. Mann, ey, echt jetzt. Dass ich das aber auch nicht schnackel hier. Ich muss noch eins weiter. So. Da. So. So. Zumindest einmal angreifen. Jetzt werde ich halt von den beiden anderen aufs Korn genommen. Das ist ja jetzt schon klar. Das ist ja jetzt schon klar. Ach, der hat aber eine riesige... Ich dachte, der kann nur 2, 3. Da kann er auch nur. So, aber gut zu wissen. So. Ja, nee, passt. So, jetzt ist genug. Jetzt machen wir hier weiter. Einen Moment. Mal kurz darüber gucken. Es wird kurz leise werden. Es wird wieder laut werden. So. Der kann aber zuhauen, aber echt, hey. Okay, der nimmt mich aufs Korn. Okay, soweit so klar. Der wäre nicht platt. Der wird nach hinten gestoßen. Ich sollte versuchen, ihn hier ein bisschen Richtung Mana zu kriegen, damit er aufleveln kann? Keine Ahnung. So, aber er hier müsste eigentlich... Ja, er muss sowieso eins runter, ja? Keine Angst. Ja.
Aber wirst du bald kennenlernen. So. Den bewege ich da runter und lasse ihn angreifen. So. Okay. Der hier wartet. Ich hoffe, dass er hier jetzt nicht angegriffen wird, großartig. So, das war natürlich doof von ihm. Also, was macht denn der da? Ich dachte, der greift die falschen Leute an. Das ist ein bisschen doof, dass die uns alle vergiften, weißt du? So, ja. Also, pass auf, was ich jetzt machen werde. Das war jetzt sein erster Zug. Ich muss jetzt hier also gleich wegkommen. Das wird schwieriger als erwartet. Okay, komm. Wir gehen hier aus dem Feld, wir hauen den da platt. Stopp! Dann ist er weg. Meine Arme sind verknotet. Was? So. Den da nehmen wir mal schön in Le Zong. So, sehr gut. Die Hyäne bleibt hier stehen, rennt nicht ganz weiter. Er wiederum kann dann hier sich hinstellen und ihn direkt angreifen. So. Keine Angst. Jetzt müssen wir halt so langsam gucken. Bom. Auch eine kurze Verschnaufpause. Ja, kriegst du gleich. So. Ja. Komm mal her. Ja. Jetzt müssen wir ihn hier da hochgehen lassen. Damit er ein bisschen Energie kriegt, ja? Dann... Also ich meine, der ist ja quasi... Hoppala. Also der da, ne? Der ist ja quasi... Der ist ja schon fertig, der weiß es nur noch nicht. So, zack. Keine Chance. Jetzt müssen wir nur noch gucken, dass wir hier aus dem Weg gehen. Das war schlecht. Das war sehr schlecht. Oder warte mal. Der haut ja jetzt nach vorne. Der macht dann mal einen Wolf platt. Sehe ich das richtig? Ja. Ah ne, das ist Hyäne. Aber hier... Ich kann jetzt die Hyäne hier einfach wegbringen. Das ist ja gar kein Problem. So. Also ich stelle sie einfach hier hin. Ja, aber der Wolf der muss jetzt dran glauben. Kann ich meinen Zug nochmal zurücknehmen? Nee, kann ich nicht, weil ich nämlich dumm Zeug gemacht habe. Ja, dann nehmt mal Abschied von unserem Kameraden, dem Granitwolf. Denn dem wird es jetzt nicht gut ergehen. Ich muss kurz einen Zug zurücknehmen. Und zwar will ich da hingehen. Dann kann ich mit ihm Gleich kracht's. zumindest hier hinhüpfen. Dass ich ihn ein bisschen... Ne? Ich habe ihn halt doch unterschätzt. Vor allen Dingen habe ich mich halt in so ein Eck manövriert, wo ich ihn dann auch noch umstelle, wo klar ist, das ist eine sehr schlechte Idee. Ich kann mit ihm halt nicht nochmal angreifen, das geht halt nicht. So, ja, dann adieu, Granitwolf, warst ein Feiner. Leider habe ich dich im Stich gelassen. Hey, da kommen noch mehr Gegner? So. Okay. Zuallererst mal greifst du an. Bist somit aus der Gefahrenzone. Und als zweites greift er an und haut den erstmal weg. So. Gut. Plopp. Gegner ist an der Reihe. Da kommen immer mehr Gegner. Das ist überhaupt gar nicht gut. Los! So, ich muss jetzt bedenken, dass ich nur noch 2 Leute auf dem Spielfeld habe, ne? Wenn man die wenigstens ein bisschen näher zusammenkriegen könnte. Ich stelle mich hier hin. Wen kann ich auch? Da trifft mich der zweite nicht. Der da trifft mich natürlich schon. So, oh, da kommt mir gerade eine sehr gute Idee. Ich könnte ja mit dem seinen Schlag gucken, dass ich die hier irgendwie näher zusammenkriege und dann zwischen rein hüpfen. Das ist so meine Idee. So. Okay. Dann werden wir doch mal gucken. Ja, das war klar.
Mal gucken, wie weit kommt er. Ja, ich muss gucken, dass ich hier von hinten angreife, ihn dann. Das werde ich auch tun, aber zuerst gehen wir hier rüber, machen unsere Attacke, damit wir da vorne hinkommen. So, ihn wollen wir von hinten angreifen, haben wir gesagt. Das geht nur bedingt. Das ist jetzt schlecht, der wird dann eingekesselt werden. Aber natürlich können wir den von hinten angreifen lassen. Und zwar so. Okay. So, jetzt müssen wir wieder gucken, wie weit, ja, ist ja gut, jetzt seine Reichweite ist. Okay, der tut das komplette Feld hier. Ich muss also gucken, dass ich ihn hier wegkriege. Wenn ich mit ihm hier, falscher Angriff, den hier mache, das ist eigentlich eine sehr gute Idee. So, hüpf. So, einer weg. Und jetzt Hyäne reicht es nicht. Es reicht nicht für die Hyäne hierher zu kommen, deshalb machen wir diesen hier. So. Und beende meinen Zug. So. Okay. So. Wir haben extra darauf geachtet, nur Dschungel-Creatures zu zertrampeln. Ja, sehr schön. Das ist sehr freundlich. Sehr aufmerksam gewesen von euch. Okay. Jetzt muss ich mal gucken, wie das ist, wenn ein Creature von uns besiegt wurde. Ah, okay. Gucke, hat er noch ganz wenig Leben. Sommertag in der Lava-Welt. So. So, das war ja schon mal eine nicht so gute Runde, finde ich. Macht ja aber nichts. Oh, was ist das hier? So, den Granitwolf, den tauschen wir jetzt mal für eine Runde aus. Eigentlich wollte ich ja die Lava-Hyäne austauschen, aber wir tauschen den Granitwolf aus, damit er ein bisschen regenerieren kann, weißt du? So, außerdem ist... Na? Willst du nicht? Dann nochmal bestätigen, so. Huch, nein, kämpfen. Entschuldigung. Sobald ich aus diesem Käfig raus bin, werdet ihr jeden meiner Lianenarme zu spüren bekommen. Ihr hinterhältigen Schatten-Creatures. Das Dschungelungeheuer wird gut in unsere Armee passen, wenn es zu Schatten-Creature wird. Die können Creatures zu Schattenwesen Wenn machen? ich eins weniger mag als freundliche Dschungel-Creatures, dann ist es lästiges Ungeziefer. Ja. Pass auf, wen du hier Ungeziefer nennst, du knallroter Hitzkopf. Hier hau ich die Raubmasternuss. Hier hau ich die Raupen aus der Nuss, na dann. Okay, Schattengefängnis. Eine Creature ist darin gefangen, blockiert Bewegungen und Geschosse, das ist klar. Müssen wir jetzt... Also, ich muss, oben rechts steht, ich würde die Creature aus dem Käfig befreien, ja. Und die Schatten-Creatures besiegen. Es sind im Moment nur 3, das sieht machbar aus. Theoretisch. So. Okay. Der Drache kann an diese, aber er hier, vor ihm habe ich halt Angst, weil der hat ja seinen mega krassen Überlaser, wo er ewig weit schießen kann, weißt du? Ich würde ihn gerne hier hinsetzen. Also wenn ich ihn hier hinsetze zum Beispiel, kann ich mit seinen Flammenarten das hier erwischen. Das wäre gut. Das Problem ist, dass ich dann in seinem Schussfeld stehe. Ich würde halt lieber ihn hier irgendwo hinstellen, weil da kommt der nicht hin. Da kann er nur nach vorne schießen, nicht schräg. Das ist alles ein bisschen
So. Ist alles ein bisschen so, ne? Wichtig ist erstmal, dass ich hier einmal Mana brauche. Pass auf, er geht jetzt halt hier hin. So. Ich könnte jetzt mit ihm probieren. Also ich könnte mit ihm dann hier weggehen. Was passiert denn, wenn ich mit ihm jetzt angreife? Ah, geht nicht, weil ich da nicht durchkomme. Ich muss ja, um mit ihm anzugreifen, ein Feld dahinter leer haben. Das ist aber nicht weiter schlimm. Dann gehe ich mit ihm nämlich jetzt darüber. Und kann mit ihm jetzt hier angreifen. So. Ich muss ungefähr hier landen für meinen Mega-Dingens. Oder aber... Oder ich spare mir den Mega-Angriff noch auf. Ich spare ihn mir noch auf und tue stattdessen lieber meine Figuren in Position bringen. Lass mal gucken, wie weit er hier kommt. So, wir bringen ihn mal hier in Position, ja. Den Drachen, den lassen wir mal, wo er ist. So, jetzt gucken wir mal. Aha, dachte ich mir. Wenigstens ist sein Angriff nicht sehr stark, der von der Assel. Oh, jetzt habe ich hier Schatten an mir. Was ist das? Einheiten, die in einer Schattenwolke stehen, erhalten Schattenfluch und nehmen immer kritischen Schaden. Ja, Moment. Hab ich die Wolke um mir drumherum oder ist die auf dem Boden? Werden wir gleich sehen. Verschwende nicht meine Zeit. Ey, ich kann hier gar nicht hier. Ich dachte, ich kann das da. Nee, das hat nur Lebenspunkte. Ich brauche das hier gar nicht. Das ist einfach nur da zum Blockieren. Okay. Entschuldigung. So. Das ist hier einfach nur da zum Blockieren. Los, los, los! So, das heißt also, ich habe hier 2 in einer Reihe. Das ist ja mal schon mal sehr praktisch, wie ich finde. Nicht auf die Schnauze. Ja, Gleich kracht's. gleich kracht's. Wenn ich mit dem Drachen, wie weit komme ich Was mit dem muss Drachen? Achso, der ist schon. Dann hole ich mir hier das Mana. Ja. So. Und könnte jetzt aber auch hier zu ihm hüpfen und den ein bisschen wegballern. Das machen wir. Das machen wir einfach, weil es geht. Haha. Bam! So. Das läuft deutlich besser als die letzte Runde, muss man noch mal sagen, glaube ich. Also behaupte ich jetzt mal so, hey. Ja, bleib ruhig hier. Oh, ich wollte gerade sagen, bleib hier schön in der Reihe stehen. Das ist eine feine Sache. So. Dann würde ich mal sagen, ja, das ist jetzt easy relativ. Komm, dass er hier auch was zu tun kriegt, oder? Dass wir ihn ein bisschen Feuer spucken. Einfach nur, damit er irgendwas zu tun hat. Hab ich noch... Guck mal, hier, pass auf. Wir holen hier das Mana. Das ist jetzt irgendwie... Jetzt denken ja, warum? Ja, ganz einfach, weil ich jetzt mit ihm da reinhüpfen kann. Oh. Ich dachte, die werden jetzt... Ah, ja, stimmt. Moment. So, nochmal. Weil ich jetzt mit ihm hier reinhüpfen kann und 2 Gegner auf einmal platt machen kann. Zack. So. Und nu? Also, soll man da jetzt da draufhauen oder was? Das geht halt nicht, ne? So. Befreie Creatures aus dem Käfig. So, da oben ist ein Schattenwolf, oder wie der dann heißt. Gleich mal her. Kalt wie Eisen, schwarz wie die Nacht, pirscht der Schattenwolf, umhüllt von eindringlicher Finsternis durch Eldradur. Er kann einen Schattenbiss, aber nur auf dem angrenzenden Feld. Gut. Dann grenzen wir mal dein Feld etwas ein. So. Erstmal ein bisschen einheizen.
Ja, was ist? So. Wir bringen ihn einfach nur in Position. Erstmal. So. So, nee, das war's schon. Ja, weiter geht's ja. Ja, greif du ruhig hier weiter an. Sehr schön. Weil... Da kann ich nämlich meinen Drachenangriff machen und er trifft die Hyäne nicht. So, Hyäne, deine Chance. Mach ihn platt. So, jetzt... Also kann ich nur, wenn keine Gegner auf dem Feld sind, hier angreifen oder was? Oder wie, oder wo, oder warum? Ich kann hier halt nichts machen. Weißt du? Also ich bin gerade ein bisschen überfragt. Und weiß nicht, was ich hier machen soll. Ich kann hier nochmal dran hauen. Ich kann hier aber halt... Ich weiß nicht... Das ist der Lavadämon. Ich weiß nicht, was ich hier machen kann. Er hat 0 Energiepunkte. Was muss ich denn hier machen? Ja. Oder ist es nicht durch physische Attacken? Ein Creature ist darin gefangen, blockiert Bewegung und Geschosse. Also Geschosse gehen nicht. Ja, wenn ich da aber drauf hau, ist das doch kein Geschoss. Ja, wir lassen ihn hier einfach mal stehen. Was ist das da? Ich bin hier halt eher verwirrt, was da los ist. So, erstmal haben wir jetzt ganz viel aufgesammelt. So. Jetzt, warte mal, ich probiere mal drauf zu hüpfen, oder? Moment, mit ihm hier. Ja. So, guck, da hüpfe ich jetzt. Ja, aber, weißt du, du siehst ja auch, dass der hier da gar nicht trifft. Das ist doch irgendwie, ne? Das ist doch irgendwie, ne? Steht er? Dann machen wir halt einfach Gegnerplatz, solange Gegner kommen. Das ist eine schöne Möglichkeit, groß aufzuleveln, finde ich. So. So. Heißt, wenn ich hier kann er mich nicht treffen. So. Können wir uns da hin, oder? Kann ich hier irgendwie... Nee, geht leider nicht. Naja, Pech gehabt. Also der ist sowieso im Feuer drin, okay. Ihr seid frei, Dschungel. Man musste also wirklich nur ein paar Wellen an Gegner überleben. Ja, das haben wir hingekriegt, so. Das wurde aber auch Zeit. Das wurde aber auch Zeit. Vielleicht hätte ich euch vorhin doch ausreden lassen sollen. Ja, das wäre eine gute Idee gewesen. Wir brauchen eure Hilfe. Oder genauer gesagt, die Hilfe vom Dschungel-Weltenkristall, um gegen die Schatten-Creatures eine Chance zu haben. Dann wollt ihr also nicht einfach nur grundlos den Dschungel anzünden? Nee, wir sind doch hier, weil wir die Schatten-Creatures besiegen wollen halt. Hätte er uns mal ausreden lassen, ne? Ja, im Moment, Lavadämon. Von dir, also du bist jetzt, wir verhandeln hier. Da braucht man Köpfchen und keine Muckis. Und deshalb darf der Lavadämon jetzt mal kurz ruhig sein. Freunde, ich werde euch helfen. Diese Schatten-Creatures werden mich noch richtig kennenlernen. Oh, haben wir jetzt ein neues Ungeheuer gekriegt? Ist gut. Ja. Perfekter Sieg. Eine neue Creature schließt sich deinem Team. Sehr schön. Schönes Tier. Mit seinen Lianenarmen kann es das Dschungelungeheuer locker mit mehreren Gegnern gleichzeitig aufnehmen.
Seine Arme können obendrein noch einen Hagel an Dornen verschließen. Er liest doch nur die Beschreibung vom Monster vor. Das habe ich doch auch schon gemacht. Guck mal, sein Kopf sieht ein bisschen aus wie der Schild hinten von dem Styracosaurus. Das ist ja interessant. So, auf jeden Fall ein neues Monster. Schön. Ab sofort wütet das Dschungelungeheuer mit seinen vielen Lianenarmen auf deiner Seite. Okay. Danke. Ja, dann. Oh, da ist ganz viel Gold. Kann man das abbauen? Der ist noch ein bisschen zu viel, finde ich. Und da bin ich hergekommen, ja. So, Moment, sind wir jetzt da durch hier? Im Dschungel? Gibt's hier nichts mehr zu tun? Doch, oder? Guck mal, ich kann Was noch... sind das überall für grässliche, bunte Dinger? Blumen oder was? Dschungel-Creatures nennen es Orchideen. Orchidee. Ja, das sind Blumen, glaube ich. Also, ich finde, sie riechen ganz bezaubernd. Igitt. Ich weiß auch nicht. Ich finde auch, dass viele Blumen nicht gut duften, sondern nicht gut. Manche. Nicht alle, aber manche, wo sagen, oh, guck mal, wie gut das riecht. Und dann schnupperst du dran, dann so. Das riecht, als hätte da ein Fuchs dran gepinkelt. Weißt du? Ja. So, okay. Also, hier steht ein neuer Kampf an mit Mini-Creatures. Haben wir schon mal einen Mini-Creature-Kampf gemacht? Weiß ich gar nicht. Werden wir dann aber rausfinden. Morgen. Morgen gibt's Mini-Creature-Karambolage. Weil oben in der Steinwelt haben wir ja auch Mini-Creatures. Wir sind ja nur ein bisschen leveln gegangen, damit wir gegen Level 6 Creatures bestehen können. So, das war ja unser Plan, okay? Dann werden wir das morgen in Angriff nehmen. Bis morgen dann. Tschüss. Mini-Creatures.